In diesem Video liegt ein Sack rum, fährt ein Nugget weg, gehen wir zu Fuß, habe ich keine Axt in der Hand und seht ihr, was gleich passiert. Schönen guten Morgen, Kai hier, Travel Camping Living in Norwegen bei minus 10 Grad heute Morgen noch. Die kälteste Nacht der Tour liegt hinter uns, die Landschaft tiefgefroren und rau gereift. Und jetzt warten wir auf die Sonne. Rosa Strahlen am Himmel kündigen sie schon irgendwo an. Gut gepennt. Die Timberline-Heizung hat einen Top-Job gemacht. Im Van schön warm. Hatte sie auf 18 Grad heute Nacht. Ein bisschen höher gestellt. Aber tipptopp. Sehr geil. Draußen laufen schon die Paparazzis rum. Katja scheint die Nacht überlebt zu haben. Die hat draußen gepennt. War sie dann nachher zu, wenn ich auch im Schnee stehe. Das ist besser als vom Dach zum Schnee. Unten im Schnee findet jetzt noch ein Fotoshooting statt. Bei minus 10 Grad. Macht Spaß. Und ich gehe jetzt mal wieder rein. In die angenehme Wärme. Schön aufgewärmt das ganze Auto jetzt. Eine sehr stabile Wärme und sehr ausgeglichen. Wobei es hier hinten im Bettbereich kühler ist als vorne. Ist logisch, weniger Auslässe. Vorne die Power. Aber das ist für mich perfekt eigentlich. Und ich habe es glaube ich gestern schon gesagt, der Boden angenehm. Ich kriege hier keine kalten Füße, wenn ich stehe. Es ist nicht unangenehm kalt. Ich habe Socken an, wie ihr seht. Aber das geht genauso gut auch barfuß. Und hier vorne beim Upgrade Your Van Teppichbereich ist es sowieso alles kein Thema. Der ist isoliert, der ist warm, da spürst du gar keine Kälte durch. Da stehen wir vor der Tür in der frischen Luft. Der Kaiman von innen wie außen ein wenig gefroren, wobei ich glaube von außen gar nicht. Das ist alles Innenfeuchtigkeit. Ein bisschen von außen, aber nur wirklich marginal. Kratzen müssen wir nicht, das macht die Scheibenheizung. Ansonsten alles prima. Wir haben es warm. Und hier wird zusammengebaut. Das Grab wird geschlossen, aber ohne Katja zum Glück. Die steht hier und sieht eigentlich sehr entspannt aus und happy. Ja. War's gut? War gut, ja. Wärmer als beim letzten Mal, obwohl es kälter war. Verwirrend. Physik. Also mir war wärmer und draußen war es kälter. Das ist schön, dass dir wärmer war. Die Fußheizung war der Burner. Der Game Changer Burner, ja. Genau. Das ist cool. Nur das Ding nicht mehr. Und jetzt suchen wir dann heute doch noch die minus 20 plus X. Abends war es ja noch gut, ne? Und Ja. dann wurde es wärmer. Es wird immer wärmer. Heute Morgen halt nur. 26 war mir dann doch zu viel, aber Ja. 20 hätte es ruhig bleiben können. Naja. Das wäre. Aber ist doch geil hier, oder? Aber was hatte der Schnee jetzt heute Morgen noch an Temperatur? Hast du geguckt? Minus 10. Minus 10 Das war auch. jetzt tatsächlich 2 Meter über dem Boden wärmer als am Boden. Nee. Umgekehrt. Kälter. Echt? Mhm. Das ist ja Gestern waren verwirrend. noch 6 Grad Unterschied, heute waren so 2 Grad wärmer am Boden. Ja, hier wird zusammengepackt, ne? Und dann ziehen wir los, dann ein bisschen was machen wollen wir heute noch. Jetzt baue ich mir mal meine morgendliche heiße Schocki und dann gucken wir, wie der Tag weitergeht. Motor läuft, sprang problemlos an, Scheibe taut auf, also so eine Scheibenheizung ist schon sehr geil. Nachgedacht hatte ich eigentlich noch über einen Drohnenflug, aber jetzt zieht es hier wieder zu und wird komplett hochneblig, diesig. Der Motor hört sich übrigens komplett normal und gesund an. Hatte da gestern so eine komische Fehlermeldung. Katjas Nugget läuft auch, hat Traktion. Sehen wir gleich wieder, die fahren ja schon mal ein bisschen vor. Ich bin noch nicht ganz parat zum Abfahren. Eben, ich wollte eigentlich nur Drohne fliegen. Oh, und gut laufen noch mal hinten rum. Da liegt noch das Holz. Das hätte man wohl verloren, das war teuer. Ich glaube 15 € der Sack. Holz verräumt, Drohnenflug macht keinen Sinn, wir hauen ab. So, dann mal raus hier aus dem Quark. Auch ich verlasse unseren schönen Schlafplatz. Und wo fahren wir eigentlich hin? Naja, wir fahren nochmal ganz kurz zurück durch Karasjok durch. Denn wir haben heute was vor, was etwas mit Outdoor-Aktivität zu tun hat. Und der Startpunkt dieser Aktivität liegt auf der anderen Seite von Karasjok. Deswegen also nochmal runter ins Dorf. Das liegt echt im Tal. Minus 14 Grad dort. Ziemlich frostig heute. Und wir wollen heute eine kleine Wanderung machen mit Feuerholz, mit Instant-Nudeln und Essen und etwas Wald und viel frischer Luft und schöner Kälte. Ob das alles so kommt und ob das alles so klappt, das werden wir dann sehen. Aber das war so die Idee, die wir uns für heute gesetzt hatten, bevor wir dann später weiterdüsen werden in Richtung Laxelf. Die letzten Meter geht's zum Waldparkplatz. Wen wundert's? Durch Wald. Der Parkplatz liegt am Ortsrand von Karasjok.
und ist auch ein Spot für Park-for-Night-Übernachtungen. Wir hatten uns aber dagegen entschieden, weil, naja, es ist ein bisschen vermüllt. Dann steht da noch so ein verreckter Wohnwagen und deswegen wollten wir da nicht nächtigen. Aber jetzt sind wir hier zum Parken. Die Nachbarschaft, in der wir hier stehen, ist ein bisschen seltsam. Diese abgefuckte Karawan, der da links steht, ist jetzt nicht unbedingt sowas, was man ja, vertrauenserweckend nennt. Deswegen hatten wir hier auch nicht übernachtet, sondern waren ins Hochland. Katja natürlich, die hier schon an ihrem Schlitten rumschraubt und die Kufen befestigt. Kleine Ski, Kinderski. Jo, wenn das dann alles befestigt ist, wird beladen und dann ziehen wir los in den tiefen norwegischen Wald. Hoffentlich nicht so weit. Hier sind wir so langsam fertig, minus 14 Grad. Wir können los. Ich hoffe auch, die Bären sind in Winterruhe und fressen uns nicht auf. Da steht so ein lustiges Schild. Auf in den Wald. Gucken wir, was die Bären mit uns machen. Mir nach, ich habe keinen Plan. So, ich hoffe, wir haben alles dabei. Holz, Feueranzünder, Feuerzeug. Da mal alle an alles gedacht haben. Das hier ist die Region der alten, abgestellten Wohnwagen. Da steht noch einer. Da hinten kommt auch noch einer zum Vorschein. Das ist hier der Wohnwagenfriedhof. Es geht ein wenig bergauf durch den Wald. Die Sonne lässt sich übrigens entschuldigen. Sie hatte keine Lust. Es war ihr zu kalt. So müssen wir hier also alleine durch den Wald ziehen. Ja, so tingeln wir hier zu dritt durch den Wald. Haben noch keinen anderen getroffen heute Morgen. Geht immer noch bergauf irgendwie. Der Schnee ist so wenig. Und so wenig Schnee, ja, überall Steine. Das ist nix, keine gute Traktion. Wir sind immer noch im Wald. Ich glaube, ich brauche neues Equipment hier. Die Akkus machen die Biege bei den Temperaturen. Vielleicht wird es dann doch mal die DJI Action 6. Die hat einen winterharten Akku. Apropos winterhart, wann machen wir eigentlich Pause? Sucht ein schönes Plätzchen aus, dann wieder Zeit. Ihr habt's gehört, sucht mal ein schönes Plätzchen irgendwo. Wir haben den höchsten Punkt dieser, ich glaube, 4 Kilometer Runde erreicht und machen jetzt Pause. Feuer. Da haben wir extra Holz dabei. Hier ist sogar schon eine angedeutete Feuerstelle. So, wir haben hier gerade einen ganz netten Local getroffen, der ehemaliger Lehrer war. Der hat uns erzählt, dass das hier ein ziemliches Bärengebiet ist, dass die Leute schon gar nicht mehr in den Wald gehen, weil es hier so viele Bären gibt. Das sind eigentlich gute Neuigkeiten für Copilot und Friedrich. Da könnten die mal ihre bucklige Verwandtschaft treffen. Die schlechte Neuigkeit ist aber, die pennen jetzt alle. Die sind alle in Winterruhe, Winterschlaf, Winter, whatever. Die sind noch fauler als Copilot und Friedrich. Also wir sind hier ziemlich safe. Wir können ja auch ein Feuer machen. Alles kein Problem. Norwegen. Und was treibt eigentlich die Bärenbande, während wir im Wald hocken und Feuer machen? Tja, Copilot und Lena gehen wandern, treffen auf einen Elch, erschrecken sich tierisch. Lena bleibt irgendwie zurück und am Ende freunden sie sich dann doch mit dem Elch an und mögen ihn. Alles prima. Und dann der Rest der Bande auch noch vor der Tür. Riesen-Schneeballschlacht. Und mit Stöcken geht's dann auch noch on Tour. Alle unterwegs. Tja, so sieht das aus im Bärenland. Ach so, und vorsichtig sein, ne? Wenn ihr hier in der Gegend seid. Die Deutschen hatten im Zweiten Weltkrieg hier überall Munitionsbunker. Die haben zwar alles aufgeräumt, aber ihr wisst ja, wie das ist beim Aufräumen. Man verliert was, irgendwas steht noch oder, ne? Also es kann sein, dass hier, wenn man Feuer macht, dass hier noch irgendwie, also eine Granate liegt oder so, die dann mit explodiert. Das ist halt, ne? Shit happens. No risk, no fun. Wir machen jetzt mal Feuer. Wenn es Bumm macht, dann kriegt das mit. Während Kai hier hackt fleißig, habe ich gerade festgestellt, unser Wasser ist schon eingefroren. Super. Einen kurzen Weg. Mal schnell kochen. Keine Wasserheizung dabei. Mein Kocher. Über diese Amateure. Schlimm. So, ich bräuchte jetzt mal Holzanzünder. Was? Holzanzünder? Feueranzünder. Man reiche mir ein Feuerzeug. Danke. Achtung. Sind super vorbereitet. Das läuft wie die Hölle hier.
Minus 14 Grad. Gibt da noch Streichhölzer. Streichhölzer, die guten von DM. Wir machen hier nie Werbung, ne? Aber DM-Streichhölzer, die retten uns jetzt das Essen und den Tag und das Leben. DM, da kaufe ich ein, da bin ich Mensch. Oder wie geht es? Vielleicht solltest du erst mal gucken, ob die gehen. Zum Glück ist kein Wind. Alter, wann habe ich das letzte Mal ein Feuer mit Streichhölzern angemacht? Also, das war letztes Jahrhundert, glaube ich. Wer hat eigentlich entschieden, in die Verpackung genau 38 Feuerhölzli reinzutun? Warum nicht 40? Warum nicht 35? Warum genau 38? Da würde mich jetzt echt interessieren. Jo, kann ja nicht viel, ne? Aber das mit dem Feuer machen und der Axt, das klappt. Das ist aber ein großer. Das ist jetzt ein großes Luder hier. Wir müssen das mit Axt ins Feuer legen. Die Axt geht nicht mehr raus. Also das ist ja nicht mal eine Axt, das ist ja irgendwas anderes. Oh fuck. Na jetzt. Vielleicht hätte ich doch besser die Kettensäge mitgenommen. Oder jemand, der sich wirklich damit auskennt. Ein bisschen Angst hier, dass ich mir das Ding ins Bein ramm. Ich sehe schon das Thumbnail. Alter. Ja, 1, 2, 3 Schnitte drin. Ja, wir können Erfolg nennen. Ja, mir fällt gerade ein, ich hätte auch noch Würstli gehabt im Kühlschrank. Die hätten, glaube ich, auch ganz gut gepasst zum Lagerfeuer. Stirb! Einen schönen Comic draus machen. Huch, das Holz fällt heute tief. Es wird schon schön warm hier. Ihr solltet näher ans Feuer treten. Oder hast du Angst, dass hier alles explodiert? Also, aha. Okay, ja. Das ist nachzuvollziehen. Das Essen kocht. Also das Wasser kocht, sagen wir mal so. Das Essen muss noch kochen. Tja. Bei mir gibt es Astronautennudeln im Fort Nugget Becher. Oh je, gießt du das jetzt nicht über den Griffel, ne? Das kann doch nichts werden so. Ah Gott. Profis bei der Arbeit, so sieht es aus. Das ist so behind the scenes, was man sonst nicht sieht. Die Diskussion ums heiße Wasser und wie viel es braucht und wie man es reinschüttet. Bei mir kann ich einfach voll machen, ganz einfach. Jetzt geht alles den Rest. Muss ich noch nicht daneben gekippt. Wobei nicht ganz voll, die Nudeln dehnen sich aus. Guck mal, so ist das Feuer, das ist viel spannender, oder? Geil. Mein Wasser. Stopp, das reicht, danke. Plastik? Aber noch das. Oh, das für den Geschmacksversteiger. So, der ist wieder zu warm von der Seite. Wenn man den Becher direkt ans Feuer stellt, wird er echt warm. Das ist brutal überraschend. Gucken wir mal, was die Instant-Nudeln so können. In Norwegen mitgebracht aus Deutschland. Wenn man sie nicht schnell genug isst, gefrieren sie wieder in der Luft. Köstlich. Rahmen. Super lecker. Selten so Gutes gegessen. Was hier, du Scheißding? Es war kein Alkohol im Essen. Ich kann da auch wirklich nichts für. Das ist auch nicht gestellt. Ich habe zufällig die Kamera angemacht. Ich warte eigentlich, dass ich das
Funkmikro verbindet, was es mal wieder nicht tut, weil es aus ist. Der Sturz war genial. Na toll, gut, dass ich ins Feuer gefallen bin. Zum Glück bist du ein Stück zurückgegangen, ja. Wohlweislich. Du kennst dich schon gut. Das ist doch nicht fest dran. Fällt ein Baum um. Dann machen wir gleich noch. Ansonsten wollte ich eigentlich sagen, wie schön es ist, mit euch beiden hier am Feuer zu stehen, irgendwo in Norwegen und eine schöne Zeit zu haben. Ja. Ja, es ist einfach grandios. Ja, das finde ich auch. Jo, und jetzt warten wir, dass hier das Feuer runterbrennt und wir so langsam nach Hause kommen. Wird nämlich schon wieder dämmerig. Ja. Und du wolltest noch irgendwas zu einer Black Story sagen? Ja, Corinna, wir hatten eine neue Idee für die Black Story. 3 liegen im Schnee, sind tot. Daneben steht der Bär mit der Axt, ist auch tot. Ich muss ein Stück zurückgehen. Und alles ist irgendwie explodiert. Was ist passiert? Ah, und nicht vergessen, eine Instant-Nudelsuppenverpackung liegt da noch rum. So, was ist passiert? Ihr dürft in die Kommentare auch gerne kommentieren. Bin gespannt, ob ihr drauf kommt. Wer aufgepasst hat. Ja. So, machen wir jetzt, pinkeln was aus oder warten wir, bis es ausgeht? Die sind aus Plastik. Ja, sonst. Mal hier anziehen. Aber ich muss. Eine steht immer im Rauch halt, ich weiß auch nicht. Eigentlich immer Also ich stand eigentlich noch gar nicht im Rauch. Das ist verblüffend. Siehst du es an, hä? Auch so ungefähr eine halbe Minute, bis es gemerkt hat. Oh, Ja, schon mal ein paar Mal tief inhaliert. Das riecht ja wie zu Hause. Wahre Helsinglänger. Ja, das ist so. Da ist was dran. Ja. Deswegen stehe ich auch möglichst immer nah am Feuer. Eigentlich bin immer ich der im Rauch steht. Ich bin froh, konnte ich das jetzt mal an dich abgeben. du schlägst mich mit deinem Handschuh jetzt. Ja, weiß auch nicht. Jeder wie er es verdient. Wolcher war sich länger, geil. Wir haben wirklich nichts getrunken. Es ist die Kälte, glaube ich, die uns den Wahnsinn reintreibt. So, ich ziehe mich jetzt mal fertig an, ne? Ja, zieh dich erstmal an. Kamera läuft, kann ich wieder umfallen. Nein, ich war nicht. Bin noch nie. Bist du sicher? Wir haben zusammengepackt, aufgeräumt. Es ist nichts mehr zu sehen, dass hier jemals eine Feuerstelle war. Wir haben alles aufgeräumt, eingepackt, weggepackt, versteckt. Und jetzt fahren wir zurück. Du, Katja, falsche Richtung, da lang. Die findet da nicht mehr aus dem Wald raus. Da hat sie wieder angespannt und jetzt geht's bergab. Das macht es ein bisschen angenehmer. Ja, war cool und wie ihr seht, man sieht nichts. So muss das sein. Ey, du hast die Axt verloren. Wie sollen wir uns so gegen Bären wehren? Oh Gott, hey, wir sind noch nicht zu Hause, sage ich euch. Das ist noch nicht eingetütet. Fortgeschrittene Dämmerung würde ich es mal nennen. Wir sind wieder zurück. Abbauen, einräumen, Abfahrt. So, da sind wir wieder. Alle Vents noch hier. Holz kriege ich auch wieder super. Sag mal Leute, hat einer von euch mein Kennzeichen freigemacht und das von Katja? Ist plötzlich wieder sichtbar. Ich war das definitiv nicht. Oder war das hier ein Spaziergänger, der sich gedacht hat, wo kommen die denn her? Dankeschön. Und das Raumwunder Nugget plus Heckbox, was da alle reinpasst, ist immer wieder verwunderlich für mich. Aber es passt immer wieder alles rein. Man muss eine Ordnung halten. Sei denn, man packt blöd, so wie ich das. Ja, dann ist blöd. Dann bist du in meiner Welt. Wenn du blöd packst. Knappe minus 14 Grad, 14 Uhr durch und wir fahren jetzt nach Lax 11. Nach Lax 11 sind es ungefähr 80 Kilometer. Wir fahren nicht in die City, sondern ein Stückchen durch noch. Penda fahren morgen weiter Richtung Nordkap, aber noch nicht bis zum Nordkap. Das haben wir uns für Samstag aufgehoben. Also, jo, das ist mal der Plan. Kann sich also auch noch ändern. Und jetzt aufsitzen, losfahren. Motor läuft, alle Systeme am Start, alle Fehler auch. Wir verlassen diese Wohnwagenruine und fahren Richtung Lax 11. Hinter uns fahren Katja und ihre Mutter heute Nacht. Und bis zum Nordkap sind wir noch zusammen. Am Nordkap werden wir uns vermutlich dann verabschieden. Richtung Schneegriesel ziehen wir hier über die Brücke und gleich wieder ins Hochland. Minus 14 Grad, noch ein klein wenig Verkehr und Staub in der Luft. Links von uns verklingt die Sonne und wir fahren nach Lax 11 durchs Hochland. Tolle Strecke. Die einzige heutige Tiersichtung auf der Wanderung, ein Eichhörnchen. Schon ein paar Mal gesagt, vorne raus Strandslampen, die sind hier oben echt der Hammer.
Die machen so richtig schön hell im Experience Mode. Wir kommen wieder runter vom Hochland und die Bäume werden wieder größer. Da sind wir, Lachs 11, minus 8,5 Grad nur noch. Noch nicht ganz am Wasser, aber gleich. In Lachs 11 habe ich auch schon viel erlebt. Sturm, Schnee, total vereiste Straßen. War hier mal mit Zottel, mal mit dem Kaiman. Da gibt es auch alle Videos zu. Gibt ja auch einen schönen Campingplatz. Da hätten wir jetzt da im Kreisel rechts fahren sollen. Den lassen wir jetzt diesmal leider aus. Da kann man aber schön waschen und stehen. Nordkap, 193 Kilometer noch. Tankstellen, Rema 1000 extra. Ein paar weitere Shops. Das war's. Runde 7 Kilometer außerhalb der Stadt. Der Parkplatz hier an der Straße. Das ist nicht super sexy. Es hätte vorher ein paar Links-Rechts-Möglichkeiten gegeben, aber ja, mit Tiefschnee, das ist nicht so das Metier vom Nugget. Deswegen der Kompromiss heute. Stellen wir uns hier hin. Wo sind wir jetzt hier gelandet? Praktisch direkt am Meer. Das seht ihr dann morgen bei Licht. Katja und ihre Mutter stehen neben uns im gepflügten Bereich. Ich habe uns ein bisschen auf einen offiziellen Parkplatz gestellt durch die Schneewehe. Nach Polarlicht sieht es nicht aus. Es zieht ein bisschen zu und es ist auch nicht wirklich Aktivität vorhergesagt. Deswegen setze ich mich jetzt erstmal wieder rein und schaffe was. In der Wärme, harte Arbeit, Kekse tunken, Daten sichern, schneiden. Gerade das Essen auf dem Herd, klopft Katja draußen. Potenzial für Polarlicht. Passt ihr mal auf, dass die Lasagne hier auftaut. Ich will die nachher essen. Wie gestern, nur heute. Aber immerhin etwas rote Farbe mit dabei. Das gab es gestern nicht. Aber wir haben auch wieder mit Hochnebel, Wolken zu kämpfen. Der Wind ist affenkalt und das Polarlicht nicht sehr intensiv. Lange draußen stehen macht echt wenig Spaß bei kaltem Wind und minus 10 Grad. Da hört irgendwann die Freude auf und die Kälte überwiegt. Und wenn dann noch nicht mal das Polarlicht so richtig mitreißt, dann hört man auch irgendwann auf. Feierabend für heute. Ich begebe mich nach hinten ins Schlafgemach. Ja, heute Abend lief nicht mehr viel. Polarlichter, ja, die paar Aufnahmen habt ihr gesehen. Mehr war da nicht. Das war nicht intensiv. Es war hochneblig. Es war nicht der Burner. Also bei minus 10 Grad dann groß im Wind stehen, macht dann auch keinen Spaß und irgendwann hörst du einfach auf. Morgen geht's vermutlich zeitig los. Wir wollen um 9 Uhr abfahren Richtung Nordkap. Wir versuchen da morgen hinzukommen. Mal gucken, ob das was wird, funktioniert und klappt. Wir sind übrigens immer noch ohne fließend Wasser. Es ist immer noch irgendwo eingefroren, aber nicht an der Stelle, wo ich dachte, nämlich am Auslass des Wassertanks. Da hatte ich heute 27 Grad hingekriegt. Es ist irgendwo hinter der Küche, vermute ich, gefroren, denn da geht ein Wasserschlauch entlang, bis dann der Verteiler zum Bad geht. Das ist blöd, das nervt, aber es ist halt wie es ist. Ich komme immerhin an den Frischwassertank und kann mir so manuell Wasser rausholen, also wir überleben. Ist eh nicht mehr viel Wasser drin, wir sollten mal dringend nachfüllen. Und somit war es das mal für heute. Lasst gerne einen Daumen hoch da, abonniert hier. Dankeschön fürs Amazon-Partner-Link nutzen und den PayPal-Support. Coole Sache, freut uns. Und jetzt muss ich dringend ins Bett. Ich bin echt hundemüde. Also, bis morgen. Ciao zusammen. Gute Nacht. There's only so far I can ride in your dreams. While you were chasing everything else but me, I'm starting to break out from your grave. See, I finally opened up my